Hallihallöchen, willkommen zurück zu Fort im Winter. Es geht schon wieder los. Mit einem Pinguin. Ach, wie süß. Ja, was soll ich sagen? Ich glaub, die Strategie steht klar durch den Pinguin. Okay. Pinguin-Strategie? Richtig, Pinguin-Strategie, ganz wichtig. Im Winter herrscht die Pinguin-Strategie. Keine Ausreden. Na, was denn sonst? Genau, und der gute Mister Nagel hat noch immer e Strategie, die wo er ausprobieren möcht, weil's ihm beim letzten Mal nicht funktioniert hat. Also. Ja. Ich bin am Überlegen, ob ich's ausprobier oder nicht. Also. Jetzt hab ich noch die Chance. Also. Weil im Endeffekt ist sie ja schon sehr gewagt. Ja, es ist gewagt. Weil funktioniert die Strategie nicht, hast du halt ausgeschissen quasi. Und ist Ende. Ja, warum soll's denn nicht funktionieren? Also bitte. Weil du gut für das Spiel bist und eigentlich was anderes spielen müsstest? Ich tu gar nix. Ja, ja. Tja, dann machen wir was Schönes bauen. Noch ein bisschen was bauen. Dann interessieren, tja, ob das funktioniert. Was denn nun? Aber egal. Ich hab sowieso auch noch eine Strategie. Bei mir ist das schon wieder so einsturzgefährdet da. Ich hab schon wieder schief gebaut. Ja, das war's bei mir auch schon. Ich hab's dann mit Seilen gespannt. So. Schau, ich hab eh so. Technology is nicht so mein. Oh Gott, was hab ich denn da schon wieder gebaut? Schaut euch das an. Das ist ja der Abschuss. Ja. Hallo. Ja, hallo. Wo ist das, ja? Hallöchen, Popöchen. Der Mister Nagel hat da eine Taktik, du Blöder. Es tut mir leid, ich kann ihm die Strategie nicht ganz so lassen. Der Mister Nagel hat so eine Taktik, der kann da machen, nur mit meiner Scheißen. Okay. Du bist ja nicht ganz sauber. Dann nutzt der vor allem meine Strategie, wenn man zurechtklickt, oder? Weißt du schon? Ja, der hat doch den Schuss nicht gehört. Mann, ey. So, das ist korrekt, ja. Jetzt machen wir ernst auf ernst. Ernst auf ernst. Ernst ist heute 4 Jahre alt. Was? Das heißt, aus Spaß wurde ernst. Ach so? Mhm. Und Ernst hat heute drei Kinder und lebt in Ägypten, oder? So ungefähr, ja. Hoppla. Ja, hoppala. Hallo! Ich wollt da grad was bauen. Ich spekulier grad noch, wie ich das retten soll. Muss das sein? Ich hab keine Ahnung, wie ich das retten soll. Was dann? Hast du verkackt, oder was? Jein, na, weiß ich nicht. Ich tu schon mal heilen, weil da kommt schon wieder was. Au. Machen wir's halt so, was soll's. Na. Ich denk, scheiß Ernst. Was ist denn da zwischen uns? It was at this moment that he knew. He fucked up. Ein Pinguin. What the fuck hast du da? Oh lol. Oh lol, ich hab nicht gesehen, dass der direkt zwischen uns steht. Oh lol. Schau, deswegen hab ich gesagt, Strategie ist eigentlich so gut wie klar. Oh lol, das hab ich voll verbremmet, Alter. Ich dachte es mir bereits. Das hab ich voll verhaut. Oh Gott, die ergibt aa keinen Sinn net. Ich hab das Gefühl, ich stürz demnächst ei. Musst. Irgendwie, ich weiß aa net. Weißt du nicht, was du machen sollst? Na. Okay. Oh. Ach du heilige Scheiße. Ich weiß net, ob's funktioniert. Das weiß ich aa im Moment noch net. Fuck, ich bin grad voll aus, voll draußen. Also bei mir is, ja, weiß aa net. Möcht jetzt net sagen Ende, aber Bist grad ein wenig geistig verwirrt. Ich bin grad geistig am Ende. Bei mir geht's eigentlich grad. Na, gefühlt hab dir ich zu viel Zeit lassen. Das kann schon sein. Gleich nochmal. Alter, kannst du jetzt bitte mal aufhören? Ja, ich probier's. Aber wenn ich aufhör, dann krieg ich, glaub ich, ziemlich schnell eine auf die Öschis. Ich hab da was nicht gelöscht. Was gibt's denn noch für Waffen? Is jetzt schlecht. Jetzt glaub ich, hab ich's verkackt. Sag so was net. Der Pinguin brennt übrigens grad ab. Nur so zur Info. Weiß net, ob's die belasst. Nein, eigentlich net. Jo. Ich komm grad net emol zum Löschen. Kannst du mir helfen? Das wird schon. Tu dir net weh. Puh, war das knapp. Hallo! Ui! Da. Foda. What the fuck? Es wackelt und wackelt und wackelt und wackelt. Oida. Ach du Scheiße. Bis auf die eine Karten zum Setzen is wahrscheinlich eine schlechte Idee, aber es hilft net. Oh na! Oida, ich hab en Wackeldackel. Wackeldackel. Boah, wenn des hiehaut, dann trag ich mir Geschichtsbücher ei ohne Kass. Na, das haut net hie. Oida, bei mir wackelt einfach nur noch alles. Sag doch sowas nicht. Aua! Es tut so weh, wenn du da drauf schießt. Es tut so stark weh. Ich weiß das. Der Kern is weiter oben. Ja. Wird es nur gesagt haben, dass er weiter oben is. Aua! Das geht ja nicht. Kannst du bitte aufhören damit? Na, mag ich net. Das is die epische Mucke gar. Was, dass den Sinn selbst Brot hat? Ja. Au! Da wirst du net fertig mit Heilen. So schnell, wie du mich da umeinander schikanierst. Ja! Das ist der Abschluss! Das ist der Abschluss! Fuck! Oh, Oh, is das e Erleichterung. Ja, das erschte seit, keine Ahnung, 15 Spiele gewunne. Respekt. Oh, fuck. Puh. Puh. Un kurz die Wiederholung anschau. Was hast denn du da jetzt gebaut? Wow. 20 Millimeter Ding. Oh Gott, das war alles nur noch auf Du hast sonst nix gehabt. Nein. Ich war so überfordert. Oh, ja, Digga. Ja, alles auf Mörser gesetzt und irgendwie Mörser hast du irgendwann so gut abgewehrt. Weißt du, was das Schlimme war? Scheiße. Nein. Du hast nur zwei Punkte treffen müssen und dann bin ich gebrochen. Oh, Scheiße. Ja, ich seh's eh grad im Replay. Das ist Weil ich voll auf Risiko gebaut hab. Ich war auf Anschlag vom Platz her. Von der Stabilität. Ja, mir is einfach alles weggebrochen und dann hab ich eigentlich nur noch die Chance gehabt mit irgendetwas so richtig, was so richtig einballert. Und hab mir gedacht, na ja, gut, dann probier ich das. Oh, das war schon. Puh. Nicht schlecht. Wow. Gut. Dann bedanken wir bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Ja, ich hoff, mir auch. Er ist glücklich, er hat gewonnen. Oh, fuck. So, jetzt können wir's picke. Richtig. Gut. Nice Scheiß. Okay. Wir sehen uns. Danke fürs Zuschauen. Genau. Hat mich gefreut, dass du da warst, Manuel. Hat mich auch gefreut, dass du dabei warst, dass du mich geschlagen hast. Sowieso. Ja gut. Man sieht sich. Damit. Tschüssi. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.